Ich hab deine Sachen gewaschen, hab deine Socken gestopft. Er trug all deine fiesen Maschen, hab unsere Blumen umgetopft. Ich bin mit dir ausgegangen, hab dich auf Händen getragen, hab nie Streit angefangen und jetzt willst du mir sagen, es sei unvernünftig, mit mir auch noch zukünftig zusammen zu sein? Ja, so gut wie du sagst, bist du aber nie gewesen. Versuch ja nicht, dich rauszureden, denn ich hab deinen Suchverlauf gelesen und jeden, wirklich jeden. Hättest du mir mal Zeit gegeben, mich zu erklären, dann hätten wir nicht begonnen, uns auseinanderzuleben, aber ich durft mich ja nie wehren. Ja, du hörst mir aber auch niemals zu, du kannst nie begeistert sein von dem, was ich tu, du hast immer nur dich im Kopf und ich pack die Gelegenheit beim Schopf, wenn sie sich ergibt und frage mich, warum hab ich mich bloß in dich verliebt? Offensichtlich bist du voll perfekt. Augenscheinlich wird deine wahre Person von deinen Augen verdeckt, die immer strahlen, immer leuchten, als ob sie nie eine Pause bräuchten. Sie ziehen wahrscheinlich jeden in ihren Bann. Und wenn sie einen dann ansehen, da bleibt dann fast das Herz stehen, weil man denkt, dass man gewonnen hätte.